Hallo ihr liebe Leute, hier ist wieder der Yankee mit Let's Play Meinst The du, er Last kann of Us springen? Remastered auf Pelzig. Finden wir es raus. Ja klar, das kann er. Aber das machen wir erst später. Bevor wir das rausfinden, gehen wir erstmal hier rein und holen Bin uns hier gleich was wieder da. ganz Tolles. Ich warte. Und zwar gibt es hier unser letzte Gewehrwaffe, die ich hier schon mal angekündigt habe. Und bevor wir zur Werkbank gehen, holen wir uns natürlich auch noch mal ein paar schöne Teile. Aber vorher ist hier etwas. Und zwar, ihr könnt euch vielleicht denken, was es ist. Wunderschön die Waffe, improvisiert, aber es ist ein Flammenwerfer. Den können wir super gegen Infizierte gebrauchen, vor allem gegen die dicke Bloater. Die helfen sehr viel. Dann gucken wir mal, ob wir unseren Flammenwerfer auffüllen können. Ne, können wir nicht. Da fehlen uns wohl die Gaskartusche dafür. Da haben wir noch alte Piller. Wunderbar. Findet man natürlich auch immer auf dem Campus. Da noch 10 Werkteile. Da nochmal 2. Da liegt noch eine Machete rum. Aber wir haben hier unser getreues Beil. Dann gehen wir mal hier rein. Da kämen wir von draußen rein. Und ja, da haben wir noch den Außenbereich. Aber den wollen wir uns jetzt erstmal nicht angucken. Hoppla. Wir wollen jetzt erstmal die Treppe hochgehen. Weil so finden wir nämlich noch etwas. Zwar machen wir der hier auf. Und dann finden wir hier so einen Ausguck. Hier war mal ein Ausguck. Danke Joel, dass du das wiederholst. Und hier haben wir Protokoll aus dem Scharfschützennest. Hui, das sieht aber auch sehr wild aus. Ich lese es euch mal zur Abwechslung mal vor. 29.08. Nichts. Hatten die nicht gesagt, dass Leute vorbeikommen? Warum sollten wir draußen sein, wenn hier nichts passiert? 1.09. Noch immer nichts. Mark, hör auf zu nörgeln. Wenigstens hast du hier Zeit zum Lesen. Wachdienst im Labor zu schieben, ist das wahre Elend. 14.09. Eingang. 5 neue Rekruten aus der Quarantänezone Chicago. Ha, endlich. Einer hat mir ein Päckchen Kippen für gute Arbeit gegeben. Nett. 5.10. Eingang. 6 Typen aus dem Hauptquartier. 6 Leute für einen Truck. Da draußen muss es schlimmer sein, als ich mich erinnern kann. Eingang. Vorratslieferung aus dem Hauptquartier. Ach ja, ich habe 2 Äpfel aus einer der Kisten stibitzt. Einer ist für dich. Guten Appetit. 31.10. Eingang. 10 Millionen Werwölfe. Die habe ich nur für dich reingelassen, Andrea. Happy Halloween. 15.11. Ausgang. Speer zur Vorratsbeschaffung in die Stadt gegangen. Eingang. Speer zurückgekehrt. Roger hat mich angebrüllt, weil ich geschlafen habe. Arsch. 20.12. Eingang. Ein Biologie aus San Francisco. Das ist ein richtiges Arschloch. Pass auf ihn auf. Eingang. 3 neue Rekruten als Eskorte. Die haben mir wenigstens frohe Weihnachten gewünscht. Habe ihnen verschwiegen, dass ich jüdisch bin. 22.02. Eingang. 10 Kisten aus dem UT-Krankenhaus. Laborkram. Ja, scheint wohl nicht so ereignisreich gewesen zu sein. Aber es gibt uns einen guten Aufschluss, was die Fireflies hier so getrieben haben. Da kommen wir nicht hoch, da ist wieder alles mit Kruscht versperrt. Und dann gehen wir da mal runter. Ja, das gibt so einen schönen Einblick, finde ich, wie das Leben hier so wohl war für die Fireflies. Und was du so getrieben Woche ist. Aber es wurde mir ja auch schon mal gesagt, ich sollte mal so Dinger vorlesen. Und da fand ich es jetzt mal angebracht. Apropos angebracht. Dann an die Arbeit. Genau, an die Arbeit gucken wir mal, was wir hier abbringen können. So ein Flammenwerfer, den könnte man gut gebrauchen, aber da brauchen wir höheres. Und von daher mache ich nur das Ladetempo hier hoch. Wunderbar. Ja. Sieht gut aus. Was ein Geräusch. Ja. Gut, dann laden wir hier noch und gehen wieder auf der getreue Callis zu der Ellie. Rutsch mal. Liebreizend wie immer. Und wie gesagt, gucken wir mal, ob der Gaul springen kann. Und da aber habe ich euch im letzten Video schon das optionale Gespräch versprochen. Und hoch mit dir über das Stacheldraht. Dann gehen wir mal da hier und starten das. Ein Riesenwidder. Das hat ja schon fast was von Religion. Wenn es um Sport ging? Na klar. Ja, wie bei uns in Deutschland mit dem Fußball. Ach, das ist ja auch für manche leider Religion. Oh, das wird kälter. Es wird langsam Herbst. Dann hätten wir da noch was. Ich glaube es zumindest, dass es hier war. Ich gucke mich gerade mal um. Muss ich mal von unten angucken.
Vom Gaul kann ich mir's nicht richtig angucken. Weil die Fireflies, die mögen sie anscheinend auch hier ihr Anhänger da in Bäume draht zu hängen. Aber nee, hier sehe ich es noch nicht. Aber ich glaube, dass irgendwo hier auf dem Campus das noch der Fall war. Rutsch doch mal. Ach Gott, der feine Herr Baron. Okay, na los. Gehen wir mal da hin. Da durchs kaputte Gebäude durch. Kopf Eizieher. Wie viele Leute sind da wohl? Fireflies meine ich. Es müssen einige sein für so ein Vorhaben. Ob wer in meinem Alter dabei ist? Keine Ahnung. Erstmal die Fireflies finden. Zum Spiegelgebäude müssen wir ja. So geht's jetzt rein. Klingt nach Runnern. Bleib beim Pferd. Bist du sicher? Ich will nicht, dass er wegläuft. Ja, Gleich zurück. ich weiß, dass es hier eigentlich schon nicht notwendig ist, aber ich mache das auch immer so gern fast Feeling, weil ich steht an der Stelle auch schon anfange zu schleichen. Das sieht mir zusammengepfuscht aus. Ja. Steht dann da. Wandtafelnotiz. Wir mussten die Tür zum Generator im oberen Stockwerk verkabeln. Bitte sparsam benutzen, wir haben bald kein Benzin mehr. Ja, so ist das halt. Holen wir uns so das Zeug. Und dann schleichen wir mal noch over. Und gucken, was wir da over schaffen können mit den Infizierten. Ich möchte mal wieder heimlich vorgehen. In der letzten Kämpfe bin ich meistens wie die Axt im Wald vorgegangen. Das lässt sich ja manchmal natürlich nicht vermeiden. Aber ich probiere es jetzt mal wieder heimlich. Fahr ich mal rein. Oh ja, da wimmelt's von Infizierter. Und ich gehe immer den Weg hoch, weil man hier noch so ein paar alte Pille findet. Und dann fangen wir doch mal an mit dem Ganzen. So, wo ist er dann? Da kommt noch keiner gerade seine Route entlang gezuppelt. Ah doch, da kommt Annie. Oder Enna. Gucken wir mal. Aber unseren Lauschmodus Distanz, die haben wir ja vor ein paar Teile, glaube ich, erhöht. Deswegen können wir das jetzt auch besser hören, wo die sind und wie viel das sind. Also insofern schon sehr praktisch. Dann gucken wir mal, ob das wie in Lincoln noch klappt. Und... Jawoll! M-Schlag niedergestreckt. Dann gucken wir mal, ob man die andere ach so erwischen können. Und die reagieren ja nicht. Ah, der Pfeil hat es auch überstanden. Sehr gut. Und noch ein bisschen Kadaver gekickt. Oh, okay, das war noch der. Bewegt sich nur Annie noch. Die gucken wir mal, ob wir nicht so erwischen. Ja, die hat's erwischt. Ah, was da Geräusche wieder. Pfui Teufel. Und dich auch noch. Da ist noch einer. Jawohl, dich krieg ich auch noch. Uah. Was da Geräusche, Mann. Gretel hinter der Heck. Wie geht? Pfui Teufel erleid. Gut, das waren sie alle. Dann pflücken wir doch nochmal die Pfeiler. Und scheint unser Erntefeld hier gut aus. Ja, der ist zerbrochen. Der ist aber noch drin. Ja, wunderbar. Dann haben wir insgesamt doch nur ein Pfeil eingebüßt. Das ist spitze. Wackeln wir nochmal mit dem Controller, um die Batterie aufzuladen. Und dann starten wir den Generator. Da unten immer Dreiecke gedrückt halte. Nochmal Dreiecke gedrückt halte und zum letzten Mal. Ich weiß nicht, ob man es halten muss, aber ich mache es einfach immer mal zur Sicherheit. Gut, wunderbar. Da können wir jetzt ohne auch nochmal die der benutzen. Und dann sind wir hier durch. Hier ist Melissa Smith Library. Wunderbar. Wissen wir das auch. Dass die Melissa Smith hier der Patron war. Ich habe überlegt, ich wäre gern Astronautin geworden. Tatsächlich? Ja, wie es wohl ist, allein im Weltall zu sein. Das wäre cool. Na, alle wollte ich nicht unbedingt sein. Dann gehen wir doch hier weiter.
Aber bevor wir da weitergehen, bietet sich das doch super an, dass wir hier einen kleinen Cut machen, nachdem wir jetzt ein bisschen Erforschung gehabt haben, und nachdem wir hier nochmal infizierte Action gehabt haben, und mit den widerwärtigen Geräuschen, da muss ich mich erstmal wieder erholen davor. Insofern mache ich hier meinen Cut und ich wünsche euch wieder alles Gute. Ich hoffe, es macht euch nach wie vor Spaß, mir dazu zu gucken. Für alle, die mir bis hierher wieder die Treue gehalten haben und regelmäßig mal Videos gucken, vielen herzlichen Dank, ihr seid echt klasse. Macht's gut, ihr liebe Leute, bis zum nächsten Teil, Iron Yankee.